von euch hat ein Brühen? Irgendwo wer mit dem Brühen ist nicht so schlecht. Ja, das heißt, man müsste jetzt eigentlich, wenn ich jetzt frech sein darf, Sie sehen zumindest auf ein Auge nicht 100%. Wie viel Dioptrien haben Sie? 25 oder 75. Ist das blind? Ich habe nämlich nicht recht viel. Ich habe das eher aus optischen Gründen. Nur zum Autofahren, dass ich nicht einschlafe. Aber theoretisch müssen wir sagen, Sie sind nicht zu 100% gesund. Genau. Und so ist es bei jedem von uns. Und dann kommen wir aber zu solchen Dingen, dass wir glauben immer, dass wir wissen, was Gesundheit ist. Jetzt glauben wir auch zu wissen, was Burnout ist und was psychische Gesundheit ist. Und in Wirklichkeit ist da nicht alles so, wie ihr glaubt. Es ist nämlich auch so, dass nämlich gerade in den letzten paar Jahren die psychischen Diagnosen extrem gestiegen sind. Und ich würde ganz gern von euch wissen, was ihr glaubt, warum die Diagnosen auf einmal in den letzten 10 Jahren so exorbitant gestiegen sind. Was feuert euch da ein? Völlig korrekt. Man schaut mehr drauf, korrekt? Weil es die Gesellschaft mehr akzeptiert, das ist übrigens auch wahr, das ist sogar sehr gut so. Früher hat es geheißen, was heißt da Psyche, was heißt da Depression, heißt ein bisschen zusammenstellen, das ist so deppert an, was ist mit dir? Sucht da ein Hobby oder irgend sowas, ja? Das ist heute nicht mehr der Fall. Das ist Gott sei Dank schon ein bisschen anders geworden, dass man die Sachen mehr akzeptiert. Kommt drauf an. In manchen Gegenden nur weniger. Was heißt da Psycho? Und man willst mich beleidigen oder was? Also das ist Gott sei Dank nicht mehr der Fall. Was nun? Was feuert euch nur? Ja, es hat mehr erwischt. Da komme ich später dann nur genauer dazu, dass es mehr davon gibt. Da gibt es unterschiedliche Ansätze, ob es jetzt wirklich mehr gibt oder nicht. Man ist auf jeden Fall sensibler geworden. Das Thema ist nicht mehr so ein Tabuthema, wie es früher war. Ich mache diese Vorträge ja in ganz Oberösterreich, Österreich vor unterschiedlichsten Betrieben, unter anderem mal vor 200 Landwirten. Und ich habe mir gedacht, was ist dem Veranstalter eingefallen, dass er vor 200 Landwirten und seine Frauen einen Psychologen hinstellt zum Thema Burnout? Ich bin in der Landwirtschaft groß geworden, also ich habe mir die Frage stellen traut. Die war sehr frech und ich habe lange überlegt, ob ich mir das traue. Ich habe dann die Leute gefragt, liebe Bauern, also liebe Landwirte, was ist dem Veranstalter eingefallen, dass er mich da einlädt zum Thema Burnout und sonstiges? Weil natürlich, eine Psyche gibt es nicht, es gibt kein Burnout bei Landwirten, oder? Eine Psyche braucht man nicht, gibt es nicht. Und die Landwirte sagen, ja genau, braucht man nicht. Und dann findet man euch wieder irgendwo aufgehängt im Stall. Und die Frauen alle, ja, da, guckt's mir. Wie gesagt, ich bin sehr, sehr frech, hat alles einen fachlichen, theoretischen Hintergrund, weil die Suizidrate ist seitdem zum Beispiel diese Gesellschaft nicht mehr so ein Tabu ist, nachgelassen. Man geht von einer sehr hohen Dunkelziffer aus, dass Suizide aufgrund nicht erkannter psychischer Erkrankungen passieren. Und das hat sich Gott sei Dank verbessert. Was natürlich nur der Fall ist, ist, dass sie besser erkannt werden. Früher der Kassen, wenn man körperlich nichts findet, dann hast du einfach ein bisschen einen Huscher. Beim Arzt brauche ich aber was. Der Arzt sagt das natürlich nicht. Also hat er irgendwas gefunden. Das ist Gott sei Dank besser geworden, dass man sagt, naja, es könnte ja was in der Psyche sein. Das ist auch besser geworden. Was aber leider Gottes auch blöder geworden ist dabei, ist, dass es so übertrieben wird. Heutzutage ist alles Burnout, alles Psyche. Es wird so psychologisiert. Permanent sieht man in der Zeitung irgendwas zum Thema Burnout. Arbeit führt zu Burnout. Ja, völlig korrekt. Da werde ich auch noch ein Kabarett draus machen. Ein wirkliches Kabarett, weil das, nein, eigentlich auch nicht, weil das ist so viel zu traurig. Mir fällt jetzt eine nette Geschichte. Tatsächlich passiert, passt das zwar nicht ganz einer, aber es passt auf jeden Fall hin, weil wir heutzutage alles psychologisieren. Ich komme später noch zu den Medien, die da eine Rolle dazu spielen. Meine Volksschullehrerin, also von meinem Kind, hat in der 1. Klasse, wie er da war, mein Bub hat Wespen im Arsch. Da kann sie nicht eine Stunde lang sitzen, übrigens nicht normal für 6-Jährige. Dann fängt beim Elternsprechtag an zu sagen, ja, er kann nicht sitzen, ich glaube, er hat ADHS. Dann sage ich, aha, welche Symptome, weil ich habe es auch überprüfen lassen schon und er hat 2 Symptome von 20 Symptomen, die mindestens ein halbes Jahr haben müssen, da hat er nur 2 davon, die er nicht regelmäßig hat und die 2 Symptome von den 20 sind nicht ausreichend für ADHS-Diagnose. Pfuh, rotes Gesicht,
solche Schweißrandeln gekriegt. Aha, Sie kennen sich da leicht aus, ich bin Psychologe. Nein, er hat kein ADHS. Zweite Klasse, Elternsprechtag. Ja, ich habe gerade eine Fortbildung gemacht zum Thema ADHS. Birgit, du weißt was ich beruflich mache. Nein, er hat es nicht, das wollte ich gerade sagen. Ja, das gehört aber genauso dazu und im Erwachsenenbereich ist es halt Burnout, dass quasi alles Burnout ist. Das gibt es aber nicht in der Form, wo es die Leute immer glauben. Zum Beispiel zu mir sind Betriebe gekommen und der sagt, Herr Brandstätter, bei uns im Haus gibt es keine psychischen Belastungen, wir haben nur Männer. Bitte? Wie gesagt, alle diese Geschichten sind tatsächlich passiert. Ja? Übrigens in der Firma arbeiten oft Frauen. Wenn Sie den kennenlernen, darf Ihnen nichts mehr wundern. Oder eine Frau sagt zu mir, Unternehmerin, Herr Brandstätter, ich glaube, Burnout gibt es gar nicht. Ich glaube, das ist eine Erfindung. Okay. Dann reden wir weiter, ein paar Minuten später sagt, aber wissen Sie, was vor kurzem einem Bekannten von mir passiert ist? Der sitzt da, auf einmal hat es einen umgehauen Burnout. Ist Sie einem draufgefallen, oder was? Ja, mir ist schon aufpassen, wenn es ausgeht, außer jetzt, als nicht ein Burnout am Schädel fällt. Entschuldigung. Ich bin mit meiner Lebensgefährtin zusammengezogen und nach 2 Wochen Siedeln, 11 in der Nacht, wir haben den ganzen Tag geschleppt, sitzt bei Freunden daheim und rät einmal so um 11 in der Nacht, weil sie sagt, ich kann nicht mehr, das schaut so aus und sagt, vergiss es. Sie telefoniert mit ihrer Mutter, die Mutter fängt zum Pendeln an und sagt Burnout. Dann ruft die Schwiegermutter an und sagt, hey, ich kann dich beruhigen, nach 2 Wochen Single gibt es kein Burnout. Sie sagt, doch, das Pendel lügt nicht. Und meine Freundin ist Kartenlegerin und hat das auch gesagt, du kennst dich nicht aus als Psychologe. Burnout. Nein, das gibt's nach 2 Wochen nicht. Wenn ihr in der Zeitung lest, dass Arbeit permanent zu Burnout führt, dann trat laut gleich weiter, weil das ist nicht der Fall. Arbeit ist eigentlich was Klasses, oder? Ja, ich weiß, es denkt sich jetzt gerade, die nach der Schicht kommen und sagen, nein, bitte nicht. Aber so rein grundsätzlich, stellt euch vor, ich habe 2 Jahre lang langzeitarbeitslos. Wenn ich heute Kohle habe, ist es was anderes. Aber in Wirklichkeit braucht jeder irgendwo eine Beschäftigung und eine Arbeit, weil es einen Sinn gibt, wenn man Beschäftigung hat, wenn man mit Leuten in Kontakt kommt. Hurcht wer von euch Ö3? Mein Beileid. Weil am Montag in der Früh fängt man schon an, der Graz geht aber immer, es ist Montag, wir müssen arbeiten. Am Mittwoch sagt er, jawohl, Wochenteilung. Und am Freitag, endlich ist Wochenende. Man liest nirgendwo, freuen Sie sich, dass Sie arbeiten dürfen. Das passiert nirgends. Was? Du hackelst nur mal du bist schon im Krankenstand, hast du schon Burnout. Es kommt drauf an. Sind Führungskräfte herinnen? Die wissen das schon, aber ich muss euch trotzdem sagen, weil es ist nämlich auch so, dass diese Sensibilisierung, diese gesellschaftliche Psychologisierung auch den Nachteil hat, dass alles Burnout ist. Unter anderem für Führungskräfte. Führungskräfte sollten sogar mal eins gehabt haben, damit sie beweisen können, dass sie kackelt haben. Weil eine Führungskraft, die kein Burnout gehabt hat, hat nichts kackelt. Die kennen schon, und wie schaut's aus? Das kriegt jetzt nicht mehr weg. Unsere Führungskräfte hackeln gar nichts, weil die haben gar kein Burnout gehabt. So. Wenn Sie eine Frau seid, dann muss man aufpassen. Wenn Sie eine Frau seid und Führungskraft seid, dann seid ihr eigentlich wie Männer. So rein vom Verhalten, man darf. Wenn Sie eine Frau seid, die nur Teilzeit arbeitet und also wenn eine Frau 3 Kinder hat, dann kriegt sie das Leben nicht auf die Reihe. So. Wenn sie aber keine Kinder hat und nur Teilzeit arbeitet, dann sollten Sie es bitte vermeiden, dass Sie sagen, Sie haben Burnout. Weil dann heißt, wie kann die Burnout haben, die hackelt nicht einmal gescheit. Suchen Sie sich was anderes aus, als wie Burnout. Sie saufen oder so, es ist wurscht. Ja, was man heute sich ja einfallen lässt. Aber da muss man es sogar vermeiden, dass man sagt, man hat Burnout. Wie gesagt, das hört zu ist recht zynisch an, aber es ist tatsächlich, was ich immer so mitkriege in meiner täglichen Arbeit als Psychologe. So, was mit den Medien auch dazu führt, dass es heißt, in der Zeit 75% der Arbeitnehmer sind Burnout gefährdet. Wer von euch kann ein Burnout bei sich selber diagnostizieren? Hand hoch. Meine Praxis ist weit weg, aber ich schaue, dass Sie zu mir kommen, weil dann müssen wir dringend reden, wann das wer kann. Man macht aber so Befragungen, indem man Leute fragt, seid ihr Burnout gefährdet?
indem man fragt, wer von euch hat im letzten Jahr einen Stress gehabt in der Zeit lang? Hände hoch. Das ist echt eine komische Firma, die haben nicht mehr Stress da. Was hat jetzt überhaupt was? Kein Burnout, das ist ja Wahnsinn. Das gefällt mir. Ihr arbeitet, aber ihr habt keinen Stress, das finde ich super. So, aber nehmen wir die Frage her, dann sagen natürlich 70% auf. Dann sagt man die zweite Frage, wer von euch hat im letzten Einschlaf- und Durchschlafstörungen gehabt, hat in der Früh wieder aufgewacht, wie es an die Arbeit gedacht, Hände hoch, dann sagen wir einen Haufen auf. Wer von euch hat sich gedacht, hey, wenn es nach mir gegangen ist, scheiß auf die Arbeit und hätte noch gern 4 Monate Urlaub, Hände hoch, jetzt sind sie alle dabei, gell? Ich wollte es nicht über Urlaub haben. Versteht sie mich akustisch nicht? So kommen Umfragen zustande und für den Fall, dass ihr es nicht gewusst habt, ihr seid Burnout gefährdet. Gell? So schnell geht's. Das ist ein Blödsinn. In der Zeitung ist auch gestanden, 75% der Volksschulkinder sind an Burnout gefährdet. Die haben nicht nur ADHS, sondern sind sogar Burnout gefährdet. Glaubt ihr das? Die steht aber in der Zeitung drinnen. Eine Sozialexpertin hat gesagt, das ist auch so. Gehen wir es einmal, bitte? Ja, und seither lese ich gewisse Qualitätszeitungen nicht mehr. Österreichische, oberösterreichische. Und ich rede von einer echten Zeitung und nicht Heute und Österreich. So, nehmen wir das Beispiel kurz her. Wie kann ein Kind, ein 6-jähriger Burnout kriegen? Wozu? Ja, weil die Kinder müssen heute so viel lernen. Lesen, schreiben, rechnen. Sachkunde, über Vögel und... Mein Bruder lernt gerade über Zwiebeln. Das ist kein Schmäh. Das ist jetzt... ja, aber die Schultaschen ist auch so schwer. Ja, aber da kriegt es kein Burnout, sondern einen Bandscheibenvorfall von den Teilen. Ja, aber die Kinder haben so einen Freizeitstress. Ja, weil sie nicht Pokémon Go spielen dürfen in der Schule. Das kann ich mir gut vorstellen. Für den Fall, dass sie das nicht kennen, Pokémon Go, sie haben nichts versandt. Das ist ein Handyspiel, das ist das, wo die Leute so mit den Händen durch die Gegend rennen und irgendwo gegen einen Pfosten rennen und das mitten im Wald. Weil sie glauben, dass da irgendein so ein Monster ist. So. Also das ist auch, was bei den Medien eine Rolle spielt, warum auf einmal alles Burnout ist und auf einmal die Leute so, ja, Chef hat zu mir mal gesagt, ein Mitarbeiter ist zu ihm gekommen und hat gesagt, hey Chef, wenn es so weitergeht, dann geh in 3 Wochen ins Burnout. Und der Chef sagt zu mir, ich weiß aber nicht, wo der dann ist. Und ich sage drauf, richten Sie meinen schönen Kurs aus, als wenn er Postkarten schicken, wenn er dort ist. Ich kann dort nicht hingehen, ich schaue gar nicht auf Ansage. Oder sagt hier mal, wenn Sie so daheim seid oder zum Chef, hey Chef, wenn es so weitergeht, dann geh in 3 Wochen in Herzinfarkt. Ich gehe in 3 Wochen in Fußpilz. Das passiert nicht. Aber bei Burnout gehen wir auf einmal aktiv dorthin. Und dann sind wir da drin. Manche Leute sind auch eingefallen. Und jetzt aufpassen, das kann euch nicht nur am Schädel fallen, das kann auch unten ein Loch sein, da ist Burnout drinnen. Das ist nicht der Fall, aber das passiert da auch. Wenn man zum Hausarzt geht, braucht man 5 Stichwörter, damit ihn der Hausarzt Burnout dran schreibt. Das ist mal still an der Stelle. Googelt! Es ist heutzutage kein Problem. Wer von euch hat kein Internet daheim? Nein, eben. Da kommen wir dann nicht zu den anderen Themen. So, also das ist der 4. Grund und der Hauptgrund, der 3. Grund, der 4. Grund ist, dass es sehr, sehr viele falsch positive Diagnosen gibt, aus den Gründen, die ich gerade gesagt habe. Der Hausarzt will was hergeben, der muss was hergeben und körperlich findet man nichts, also muss psychisch sein. Das wird zwar schon besser, auch nichts gegen Hausärzte, aber es ist nach wie vor so, wenn man gewisse Wörter sagt, ich kann nicht mehr an die Arbeit und keine Ahnung was, ja, Burnout passt schon. Oder sie schreiben emotionales Erschöpfungssyndrom hin. Das führt schon wieder zu weit. Aber natürlich ist es einfacher zu sagen, jetzt auch in der Öffentlichkeit, ich habe Burnout, wie Sie sagen, naja, Sie haben paranoide Schizophrenie. Sie fühlen sich jetzt ständig verfolgt von irgendwelchen Monster. Das kommt nicht so lässig. Ja. Sie haben auch Angsterkrankungen und so viel, Sie fürchten sich vor dem Wald oder so. Das kommt nicht so lässig. Burnout ist da viel cooler, wenn man das sagen kann. Also, auch bei Unternehmern oder bei Führungskräften, Burnout ist echt akzeptiert, weil dann kann man beweisen, dass man was tut. Ändert sich alles im Laufe der Zeit, aber es ist momentan schon nach wie vor so. Der Hauptgrund ist, um das jetzt aufzulösen, Burnout gibt es als Erkrankung nicht. Und wird es auch nie geben. Aber, bevor wir jetzt manche in Herzinfarkt gängen, psychische Erkrankungen gibt es sehr wohl. Und sie werden mehr.
Und das ist eines der Hauptsachen, das ist der Grund, warum ich kein reiner Kabarettist bin, weil das konnte ich nie werden. Sensibilisieren und aufklären, psychische Erkrankungen gibt es sehr wohl. Wie das Kind heißt, ist wurscht. Aber mir ist da ganz wichtig, wenn quasi alles auf einmal Burnout ist, Siedeln ist Burnout und Wochenends Saufen Burnout, hat es auch schon alles gegeben. Dass dann nicht einer, der tatsächlich eine psychische Erkrankung hat, dem das nicht mehr geglaubt wird. Ah, ich hab Burnout, ja.